Ja, grüß euch, liebe Leute. Ja, ich bin's fürwahr, der berühmt-berüchtigte Robert Rambo. Ja, ja, na. Ich war nie Dschungelkämpfer. Na, na, ich war net in Vietnam, aa net in Kambodscha, aa net in Südamerika. Na, die Arsch ins Widerrecht. Na, na. Ich bin schon a Rambo, ja, aber a Rammler, ja, a Rammler, ja, so wie's die Hosenmandl san, ne, die Hosenmandl, ne, die, was die Hosenweiberl, ne, fest pampern dann, ja. Ja, das is schon lang her, ne. Jetzt bin ich in der Pension, jetzt sitz ich da grad am Gürtel in einem Schanigarten von einem Würstelstandl, trink mei Schwechater Bierle, aus der Dose natürlich, is ja gesünder als aus der Flasch, ne. Und ja, das war schon eine herrliche Zeit, bist du deppert. Also diese Stallhasenkämpfe gegen die anderen Rammler, ne, gegen die anderen Zuchthasenhengste, ne, Zuchthasenhengste sagt man dazu, ja. Das war fürchterlich. Einmal hat mir einer ins Urwaschl gebissen, ja, da war ein Weiberl drinnen, ne, eine Häsin, eine Häsin, ja. Und da haben se zwei Mandel eingesetzt. Der Stärkere, der darf's dann mehr oder weniger besteigen, ne. Ja. Und ja, der hat mir eine verpasst, ne, ich bin kurz eingeknickt, ne, bist du deppert, ja. Ich mir gedacht, nein, ich scheiß aufs Pudern, ja. Trotzdem hat er irgendwie Angst gezeigt, ne. Ich natürlich, mein Kampfeswille war da, mein Rambo-Kampfeswille, Entschuldige, mein Rambo-Kampfeswille war da, ja, und bin ihm voll angesprungen, also mit die Hinterfüße, also mit die Hinterläufe, ja, voll ins Gesicht, ja, platsch, er war sofort lösch, platt, dünn, planiert, ja, in den Hasenkäfig, in den vergitterten Hasenkäfig, ja, also ich hab ja Schlagkraft mit die Füße, mit die Vorderpranken auch, mit die Vorderpranken auch, aber mit die Hinterläufe unschlagbar. Aber eben, er hat mich voll gebissen oder was, ja. Und die Häsin hat mich angeschaut, ganz verwundert, also die Häsin, die was ja Obacht hat, ne, die hat mich verwundert angeschaut und hat gesagt zu mir, ja, die kann auch Deutsch, beziehungsweise Wienerisch, Wienerisch ist besser, ja, hat gesagt: „Boah, du bist ärger als der richtige Rambo, also ärger als der Sylvester Stallone, ja. Bitte besteig mich, bitte besteig mich, ich bin schon ganz geil, ich bin schon so rollert.“ Sag ich, hab ich gesagt: „Erst, du kannst nicht rollert sein, du bist kein Kotz, du bist eine Häsin.“ Na, wurscht, aufgesprungen, natürlich, bei so viel Komplimente, bei so viel Lob, ne, einen Bombensteifen gekriegt, aufgesprungen und dann hab ich's fest pampert, fest pampert, pampert. Und zu guter allerletzt, beziehungsweise vier kleine Häschen hat's auf die Welt gebracht, nach ein paar Wochen, ich weiß nicht. Da war ich schon wieder in einem anderen Hasenstall, beziehungsweise wieder kämpfen gegen Kontrahenten, Konkurrenten und ja, und dann wieder meine Zuchthasentätigkeit getan, ja. Ich hoffe, jetzt brauche ich mal einen Schluck, ja. Ah, ja, deswegen heiße ich Robert Rambo. Robert Rambo, also der Robert Rambo sagt das gut. Ja, jetzt, wie gesagt, ich bin jetzt in der Pension, ne? Jetzt aus mit der Schnackslerei im Hosenkäfig. Tschüss, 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 tschüss. Ach so, genau, das wollte ich noch sagen. Ah ja, da hab ich ja nicht, immer hab ich nicht Wienerisch reden können, ne? Du hast müssen schon die Hasensprache verstehen, beziehungsweise auch aussprechen. Ja, die geht so, wenn du zum Beispiel jetzt da einer Häsin imponieren willst, zum Beispiel, also. Also das ist schon mal, oder zum Beispiel der Kampfgeschrei, oder das, Alter, ich bin schon ganz deppert. Es ist Hochsommer in Wien, es ist der 23. Juli 2021, ein Horror, ja. Ich hasse den Sommer, ich hasse die Hitze, ich hasse nicht. Wurscht, ja. Jedenfalls, da musst du das dann so machen. Also das Kampfgeschrei eines Zuchtrammlers ist dann so. Nicht schlecht, gell? Aber das nutzt nicht immer, weil der andere macht das auch, bla bla bla. Wurscht. Gell? Also nochmal Prostl. Das ist das gute Prostl. Also, bis bald, ihr lieben Häsinnen. Ich wär wieder richtig geil nach dem Dosenbierle. Na, sind das schöne Nagelzähne? Wunderschön, gell? Na, noch nie gesehen, gell?